EA hat's schon wieder getan. Sie haben einen Großteil der Need for Speed Entwickler vom Projekt Need for Speed abgezogen. Bedeutet das jetzt, dass EA Need for Speed aufgegeben hat? Und was hat es mit dem We Want NFS Hashtag auf sich? Wir gucken heute mal drauf und räumen mit ein paar Gerüchten auf. Ja, hier und da laufen einige Leute kreischend im Kreis und schreien, oh nein, EA hat Need for Speed aufgegeben. Mit dem dicken Elefanten räumen wir direkt mal auf, um hier die Nerven zu beruhigen. Nein, EA hat Need for Speed nicht gecancelt oder aufgegeben oder sonst was. Es wird auch in Zukunft noch Inhalte für Unbound geben, vermutlich. Hochprozentig bestätigt ist da noch gar nichts, aber da kommt gleich ein Text, der darauf schließen lässt. Und auch in Zukunft wird es natürlich neue Need for Speed Teile geben. Ja, EA hat Criterion Games, zumindest einen großen Teil der Entwickler von Criterion Games, abgezogen. Und diese haben sich nun dem EA-Studio EA Entertainment angeschlossen. Und da gehen wir einfach direkt mal auf einen Text ein von Group General Manager Vince Zampella oder Zampella, I don't know, keine Ahnung, wie man das ausspricht. Und der hat Folgendes geschrieben: Hallo Leute, heute möchte ich euch mitteilen, dass das talentierte Team von Criterion Games sich EA Entertainment anschließen wird. Criterion kann auf eine lange Gaming-Geschichte zurückblicken, in der das Studio an Battlefield, Battlefront, Burnout und natürlich an Need for Speed gearbeitet hat. Es freut mich, dass sich so erfahrene Entwickler den von mir beaufsichtigten Studios anschließen. Wie bereits gesagt, dreht sich bei uns jetzt alles um Battlefield. Criterion ergänzt ab heute unsere großartigen Battlefield-Studios und trägt so dazu bei, eine neue Ära des Franchise einzuläuten. Kommt mir bekannt vor. Der Großteil des Teams wird mit DICE, Ripple Effect und Ridgeline zusammenarbeiten, die von Byron Beat, dem GM von Battlefield, geleitet werden. Criterions Erfahrung mit Battlefield, mit unserer Technologie und mit der Erschaffung fesselnder Erlebnisse wird sich sofort positiv auswirken. Wenn wir an Battlefield 2042 arbeiten und die Pre-Production eines verbundenen Battlefield-Universums fortsetzen. Kein besseres Studio könnte sich uns auf dieser Reise anschließen und ich könnte kaum aufgeregter sein. Außerdem wird weiter an den nächsten Inhalten von Need for Speed gearbeitet. Viele von euch kennen vielleicht meine Geschichte in der Spielebranche, während der ich weiß nicht mal, wer er ist, aber während der ich hier bei Electronic Arts mit extrem talentierten Teams an Apex Legends, Titanfall und Star Wars Jedi gearbeitet habe. Oder sagt man da Jedi? Ich weiß das gar nicht. Aber ihr wisst wahrscheinlich nicht, dass ich von Autos begeistert bin, weshalb Criterion perfekt zu mir passt und mir die Gelegenheit gibt, ein anderes Gaming-Genre zu erkunden, das mir sehr am Herzen liegt. Ich freue mich wirklich darauf, mit so fähigen Leuten zusammenzuarbeiten und mit ihnen die Zukunft des Franchise zu gestalten. Heißt, gemeinsam mit mir Criterion im Team willkommen. Vielen Dank, Vince. Ja, was bedeutet das alles? Zunächst einmal ist das hier eine offizielle Seite von EA, das sei schon mal gesagt, und ihr habt es gerade gehört, es wird weiter an den nächsten Inhalten von Need for Speed gearbeitet. So, jetzt sagen die aber nicht direkt, vielleicht ist es auch von der Übersetzung her irgendwie doof ausformuliert oder so, aber in Sachen Inhalt kann man sagen, damit meinen sie natürlich wahrscheinlich Inhalte für Unbound. Er hat jetzt nicht gesagt, es wird weiter an den nächsten Projekten oder zukünftigen Projekten von Need for Speed gearbeitet. Also er hat jetzt nicht gesagt, oh, da ist ein neues Need for Speed in Entwicklung. Das Einzige, was wir ja zuletzt hatten, war quasi dieses Gerücht mit Need for Speed Most Wanted Remake. Aber das sind, wie gesagt, noch unbestätigte Gerüchte. Da gibt es nichts zu, kein Bildmaterial, keine Bestätigung von EA, aber auch keine... Ja, sie haben es halt auch nicht widerlegt. Sie haben nicht gesagt, nein, das stimmt nicht. Das war nur irgendwie ganz komisch gelaufen. Ne? Ja, also auf jeden Fall wird wohl Unbound vielleicht noch supported. Ne? Haben sie jetzt auch nicht spezifisch gesagt, aber mit Inhalten kann ich mir nichts anderes vorstellen, als dass da vielleicht noch 1, 2 Updates kommen für Unbound. Und was dann ansonsten nächstes Jahr, übernächstes Jahr so kommt, weiß man halt noch nicht. Was jetzt aber auch da rauszuhören ist, dass quasi Need for Speed auch wieder einen neuen Chef mehr oder weniger hat. Also er hat ja gesagt, er ist von Autos begeistert und deshalb passt Criterion perfekt zu ihm und Criterion hat ja momentan die Verantwortung für Need for Speed. Jetzt arbeitet natürlich ein kleineres Team wieder daran, aber darauf kommen wir gleich nochmal zurück. Und ja, was heißt das für mich? Die haben quasi einen neuen Oberbefehlshaber, sag ich mal.
Und da kann man natürlich jetzt wieder hoffen, dass der ein bisschen mehr Plan hat von den alten Need for Speeds auch. Ich meine, jetzt fokussieren sie sich noch auf Battlefield. Criterion hat ja auch schon während der Entwicklung von Unbound da mal kurz unter die Arme gegriffen, weil Battlefield, wir wissen es alle, war sehr, sehr, sehr verbuggt und so weiter. Mittlerweile läuft es wohl ganz gut und das wollen jetzt noch weiter optimieren und da hilft Criterion dann natürlich auch nochmal ganz gut, weil sie haben es ja schon mal mehr oder weniger etwas gerettet und jetzt wird es halt nochmal schön feinpoliert. Aber ich denke mal, dann früher oder später wird dann der Fokus auch wieder zu Need for Speed zurückkehren. Jetzt kommt natürlich noch dieses We Want Need for Speed dazwischen und das ist im Grunde ja so ein Zusammenschluss aus kleineren und größeren Creatoren, die da jetzt irgendwie auf Need for Speed aufmerksam machen wollen und ein Signal senden wollen, dass wir Need for Speed immer noch wollen, dass wir es noch nicht aufgegeben haben als Fans. Anders lässt sich das, glaube ich, gar nicht interpretieren. Alles andere wäre ja Quatsch, weil wie gesagt, aufgegeben wurde die Serie nicht, aber ja, die Fans wollen halt ein Signal senden, dass EA auch mal versteht, ey, wir wollen Need for Speed und bitte schenkt Need for Speed auch mehr Aufmerksamkeit, als ihr es eben jetzt gibt, weil es hat einfach mehr verdient und da haben sie natürlich recht. Ich muss jetzt leider sagen, ich werde jetzt nicht nach der Schnauze labern. Ich habe bereits einige Videos zu den aktuellen Need for Speeds da gemacht. Ich habe meinen Standpunkt mitgeteilt. Ich bin teilweise zufrieden mit Unbound zum Beispiel. Der Multiplayer, diese Link-Ups sind ganz cool und so weiter. Aber am Ende sind es trotzdem keine perfekten Need for Speeds für mich. Wie gesagt, das Schlimmste ist das Handling, was die einfach seit 8 Jahren nicht geschissen kriegen. Du hast halt dieses unnormale Fahrverhalten, Grip und Drift, stören sich irgendwie gegenseitig. Sie kriegen es einfach nicht so gut hin, das irgendwie perfekt abzumischen. Damals haben sie es ja so gemacht, du hattest eine Grip-Physik, wenn du Rennen gefahren bist, aber wenn du im Drift-Event warst, hattest du eine ganz eigene Physik. Vielleicht sollte man darauf zurückgreifen. Und wenn Spieler in der freien Fahrt sind, kann man ja quasi einen Knopf mit einbauen, dass man auf die Drift-Physik switcht. Wäre jetzt meine Idee so für die Entwickler, aber hey, ne, ich habe da ja auch nichts zu melden. Ich bin leider kein Entwickler bei EA oder sonst was. Aber das wäre halt so eine Idee. Also, wie gesagt, gebe Need for Speed auch noch nicht auf. Es ist wirklich schlecht gelaufen in den letzten Jahren. Heat war ein Lichtblick. Ja, aber dann kam halt wieder Unbound. War jetzt auch nicht so total schaden. Aber wie gesagt, die Story, totaler Cringe. In meinen Augen braucht man nicht. Dieses Hippie da. Das kann man vielleicht auf TikTok machen, aber nicht in einem Need for Speed Rennspiel. Funktioniert einfach nicht, dieses Cringe-Zeug da. Und es wurden halt an einigen Stellen viele Fehler gemacht. Auch, ne, man kommt halt einfach nicht mehr auf diesen Qualitätsstandard, den sie damals halt hatten. Ne? Ich meine, Underground 1, 2, 3 und 4 sind die Need for Speeds, die am meisten immer mal wieder in irgendwelchen Netzwerken auftauchen. Vor allem hier bei uns YouTubern, die sich mit Rennspielen beschäftigen. Und das hat ja auch einen Grund, weil diese Dinger waren einfach wild. Zum Beispiel Underground 2, dazu hatte ich letzten Mittwoch ein Video gemacht. Schaut es euch gerne an, da bin ich mal drauf eingegangen, was das Spiel alles richtig gemacht hat. Wie es die Entwickler geschafft haben, wohl irgendwie nach nur einem Jahr so viel Content zu machen. Und auch Most Wanted und so weiter, die Nachfolger, auch Kracher, bis es dann zum großen Knick kam. Das Ding ist halt, man weiß nicht warum, aber EA hat halt irgendwann angefangen, Need for Speed schleifen zu lassen. Vermutlich wurden da weniger Gelder zugeteilt, den Entwicklern wurde weniger Zeit gelassen und dann waren da vielleicht noch andere Leute, die Entscheidungen getroffen haben, was den Content und so weiter angeht, die halt nicht gut waren. Vielleicht waren das Leute, die nicht so in dem Thema drin waren, die keine Ahnung haben, was Need for Speed damals ausgemacht hat und da einfach versuchen, irgendwie was reinzudrücken, was ein bisschen was mit den alten Teilen zu tun hat, siehe Polizei und Tuning. Und dann kommt halt irgend so ein neumodischer Cringe, wie in der Story von Unbound zum Beispiel, wo man halt versucht, irgendwie künstlich einen Hype oder sonst was zu erzeugen. Aber wie gesagt, das funktioniert halt in so einem Rennspiel nicht so gut. Und wie gesagt, die letzten Teile sprechen da ja für sich. Die kamen alle nicht ganz so prickelnd an. Die können mit Teilen wie Motorfest oder Horizon auf Biegen und Brechen nicht mithalten. Das Einzige, was Need for Speed noch wirklich speziell macht, ist dieses umfangreiche optische Tuning und die Polizei vor allem. Das sind halt Dinge,
Klar, Motorfest und Horizon haben auch Tuning mittlerweile, sehr viel Tuning und vor allem richtig viele Autos. Wir sprechen davon über 500 Autos, die Motorfest und Horizon haben. Und das meine ich nicht zusammen, jedes für sich hat da wirklich einen ganzen Popo voll Autos. Und viele davon, natürlich nicht alle, wäre ein bisschen übertrieben, aber fast alle haben irgendwelche Tuning-Optionen und Individualisieroptionen. Und ja, Need for Speed macht das halt in einem kleinen bisschen größeren Umfang und dann hast du halt die Polizei. Und das sind so die Kernpunkte. Aber wie gesagt, wichtig ist halt auch die Fahrphysik und da muss sich auf jeden Fall was ändern. Aber EA scheint da kein Interesse dran zu haben. Sie weigern sich auch strikt wahrscheinlich hier mit Content-Creatern mal zusammenzuarbeiten, denn die haben natürlich auch einen gewissen Einfluss auf die Community. Jetzt nicht im Sinne von, ja, ihr müsst das und das geil finden, sondern sie können fragen, was würdet ihr euch wünschen, wie würdet ihr es euch wünschen. Aber das ist auch fast nicht mehr nötig, weil es gibt mittlerweile so viele Umfragen und Videos und Beispiele. EA müsste sich halt nur mal an den richtigen Stellen bedienen, aber sie wollen es halt nicht. Und das liegt wahrscheinlich auch an dieser Firmenpolitik bei EA. Die wollen nur kassieren, scheint es mir. Die ballern da irgendwas raus. Ich meine, guckt euch die EA-Games an. Ein Großteil von denen sind jedes Jahr immer wieder dasselbe. Ne? Man sehe FIFA, jetzt FC 24. Immer wieder derselbe Schmock und die Leute kaufen es natürlich. Die sind auch selbst schuld dementsprechend. Ne? Wenn man es immer wieder kauft, dann sehen die da auch keinen Grund, sich irgendwie zu ändern. Und bei Need for Speed ist es fast dasselbe. Überlegt mal, seit 2015, was hat sich groß verändert? Eigentlich nichts, nur die Optik. Hier und da sieht das Menü anders aus, die Grafik wurde ein bisschen geändert, aber im Grunde das Tuning-System ist gleich geblieben und darin ist eigentlich auch gar nichts auszusetzen. Die haben die Polizei ein bisschen verbessert, aber die ist immer noch nicht so, wie man sie sich vielleicht wünschen würde. Ich meine, in Anbauten ist es schon nicht schlecht, aber da kommt halt das Problem Crash-Animation und Schaden an sich am Auto, der den Spielspaß ein bisschen bremsen kann. Aber das ist natürlich auch alles Geschmackssache. Am Ende ist es halt das Ding, ja, irgendwie verkauft es sich noch und so lange machen wir so weiter. Die sehen einfach gar nicht mehr das Potenzial, was Need for Speed hat. Need for Speed war eins der größten Titel unter allen Rennspielen. Ne? Klar, Gran Turismo oder Forza Motorsport, so sei jetzt mal beiseite geschoben, das sind Simulatoren. Aber zusammen mit Horizon und Motorfest aktuell könnte Need for Speed eigentlich der dritte im Bunde sein, die einfach dieses Rennspiel-Genre dominieren. Jetzt kommt bald noch ein Test Drive, dann haben sie einen weiteren Konkurrenten. Sei jetzt mal dahingestellt, ob es floppen wird oder nicht, wissen wir noch nicht, müssen wir abwarten. Aber so langsam fangen die an unterzugehen. Und wie lange dauert es vielleicht noch, bis irgendeiner auf die Idee kommt, ja, wir nehmen uns jetzt das alte Need for Speed Rezept und geben den Leuten, was sie wollen. Und dann ist Need for Speed komplett hinüber, denn es ist ja nicht verboten. Jeder Entwickler kann sagen, ja, ich habe Polizeiverfolgungsjagden in meinem Spiel. Und ja, was bleibt da Need for Speed noch? Dann können die wirklich nur noch mit der Marke und dem Namen versuchen, was zu retten. Aber wenn der Content da abkackt, dann ist irgendwann auch komplett Feierabend, ne? Aber genug davon. Wir haben da schon viele Videos zu gemacht, wo wir den ganzen Kram auseinander ziseliert haben. Im Grunde geht es jetzt darum, ja, diese We Want NFS-Bewegung, ja, die möchte halt ein bisschen darauf aufmerksam machen. Aber überleg mal, wir hatten jetzt diesen kleinen Mini-Hype gehabt, wo kurz mal alle ausgerastet sind, als es hieß, oh, Most Wanted Remake. Und ich sag mal so, EA hat da absolut nicht darauf reagiert. Das kann jetzt verschiedene Gründe haben. Ob sie verheimlichen wollen, dass es wirklich in Arbeit ist, so ein Remake oder Remaster. Oder da ist halt gar nichts im Busch und sie haben es aber auch nicht irgendwie abgestritten. Und das finde ich irgendwie schade, dass EA halt auch nicht zeigt und mal beweist, dass sie ein Auge auf uns haben und einfach mal darauf reagieren. Ich meine, es ist doch im Sinne von denen, oder? Wenn ich da jetzt Geschäftsleiter wäre oder so und ich sehe, was dieser alte Need for Speed Teil löst so einen Hype aus, die rasten so sehr aus. Leute, wir müssen uns mal zusammensetzen und da was ausarbeiten, falls da jetzt noch nichts in der Arbeit ist. Aber es passiert halt nichts. Ne? Ja, hier, kauft euch FC, ja, hier, wir machen Battlefield wieder, ja. Aber ihr Rennspiele, ach ja, boah, wenn da mal ein bisschen Zeit ist, ja, Frank, arbeite mal dran alleine, ja, mach mal ein bisschen was. Das geht's halt nicht, das ist halt Wahnsinn, ne? Naja, fassen wir einfach am Ende nochmal zusammen. Frage 1, ist Need for Speed weg? Hat EA es aufgegeben? Nein. Wird Anmod noch Updates bekommen? Wahrscheinlich ja.
wie er sagte, es wird weiter an Inhalten für Need for Speed gearbeitet. Wird Need for Speed einen Nachfolger bekommen, einen weiteren Teil? Vermutlich ja. Ich kann euch natürlich hier keine Garantie geben, ne, wie EA da in Zukunft noch entscheidet. Aber ich denke schon, dass sie Need for Speed an sich noch nicht aufgegeben haben. Wenn doch, dann sind sie aber auch wirklich selber schuld. Es gab genug Anreize seitens der Community und ja, sollte Need for Speed ein Ende finden, dann geht das komplett allein auf die Kappe von EA und den Menschen, die da die Entscheidung getroffen haben. Und mehr gibt es eigentlich nicht mehr zu dem Thema zu sagen. Ich hoffe, das hat euch ein bisschen aufgeklärt, also macht euch keine Sorgen, Need for Speed ist noch nicht am Ende. Aber ja, so viel dazu. Ich bin dann mal raus, lasst gerne ein Like da, abonnieren nicht vergessen, wenn ihr es noch nicht getan habt und haut mir bitte eure Meinung in die Kommentare. Wie seht ihr das Ganze, was da mit Need for Speed momentan schon wieder abgeht, dass die Entwickler schon wieder abgezogen wurden und dem Spiel schon wieder weniger Aufmerksamkeit gegeben wird, als es verdient hätte? Und was dann natürlich auch eine zukünftige Need for Speeds angeht, ne? Wenn die das so schleifen lassen und so als Nebenprodukt betrachten. Gut, dann bin ich raus an der Stelle und sage auf Wiedersehen.